Morgen miteinander. Es ist jetzt der vierte Tag. Und ja, ich bin jetzt auch wieder erst gerade aufgestanden. Ich habe das Handy noch nicht, aber ich weiß jetzt bald bekommen. Und ich bin müde. Keine Ahnung, was ich jetzt wieder mache. Wahrscheinlich mein Handy einfach mal einstecken. Mal alles ein bisschen auschecken. Und ja, ich habe wieder ein paar Mückenstiche mehr dazu bekommen. Weil ich bin voller Mückenstich. Auf jeden Fall gehe ich dann noch ans Handy, mache mich jetzt dann nachher dann noch bereit. Also ich habe jetzt schon länger mein Handy zurückbekommen. Und es ist jetzt 9:07. Und ja, jetzt muss ich nur noch meine Haare machen und dann bin ich sozusagen bereit. Und ja. Yes, jetzt habe ich einen Schwanz und ich habe wieder die Hosen an. Und ja, jetzt würde ich vielleicht ein bisschen runtergehen. Wir werden jetzt nachher dann auch noch zum Morgen essen. Aber wie gesagt, das will ich nicht filmen. Später werden wir wahrscheinlich aufs Boot gehen, weil wir aufs Boot gehen. Wakeboard fahren, wir wissen es nicht. Aber dank dem, ich habe mir das ja gestern geholt gehabt, ist halt wirklich cool, weil ich kann jetzt einfach die Wäsche anziehen und kann filmen, auch wenn ich auf dem Wakeboard bin. Und ich hoffe, es wird eine gute Aufnahme. Und sonst weiß ich halt auch nicht. Sind sie halt ein bisschen, ja, scheiße. Aber ja, ich glaube, das bekommen wir schon irgendwie gut an. Ich bin jetzt eigentlich mal mit dem Video fertig geworden. Es ist jetzt auch 10:38. Und ja. Dann muss ich es meine. Jetzt ist es gerade am Abladen. Und dann muss ich es noch meinen Eltern zeigen, ob sie es okay finden. Und dann muss ich es aufladen auf YouTube und dann, ja, das Video online demnächst. Also ich muss einfach früh aufladen, weil wir ja heute gehen wandern. Ich somit dort kein WLAN wirklich haben. Und müssen auch aufzuladen. Und es wäre viel zu kompliziert. Und es wird auch viel zu lang gehen. Darum tun wir es auch ein bisschen früh aufladen, weil es einfach auch praktisch ist. Weil das, was dann morgen kommt, ja, das von heute, wisst ihr, das wird dann viel einfacher. Ja, ich weiß auch nicht, was wir filmen, weil erst nachher werden dann die tollen Sachen oder die spannenden Sachen gemacht, weil es ja erst jetzt 10:39 ist. Aber ja, dann sieht man sich später. Also ich sitze jetzt hier. Mein Cousin, meine kleine Schwester schauen mir zu, wie ich hier rede. Und so ist es auch 14:14. Und ich probiere das Video irgendwie aufzuschneiden, wir bekommen es aber nicht an. Wir werden dann nachher wandern. Und auf das freue ich mich. Ich habe mich auch umgezogen, wie man es sieht. Ja, und das ist sozusagen auf dem Boden. Macht nichts. Und ja. Mal schauen, was noch Spannendes passiert. Ich hoffe, es passiert etwas Spannendes. Also Leute, wie ihr gesehen habt, habe ich mir jetzt fertig angezogen. Ja, ich habe schon noch Hosen an. Und zwar werden wir auf den Berg raufgehen, den ich euch auch erzählt habe. Ich bin hier jetzt auch am Packen. Wir werden dann noch mit dem Band raufgehen, werden dann an unseren Platz gehen, wo wir dann auch unser Zelt aufschlagen. Und ja, da sehen wir sich dann. Also wir gehen jetzt langsam und wir fahren jetzt los und let's go. Also wir sind jetzt angekommen, wie man sehen kann. Und ja, wir gehen jetzt nachher rauf, gehen nachher das Bändchen. Jetzt sind wir gerade hier am Sachen auspacken. Und dann, ja, mal schauen, was wir also machen. Also wir sind jetzt angekommen. Wir sind jetzt hier angekommen, wie man sieht. Wir sind weit oben. Und da oben ist auch noch etwas. Und wir gehen jetzt hier ins Restaurant. Also wir sind immer noch da. Wir warten erst, wenn es dann ein bisschen dunkler wird und nicht so heiß ist und die Sonne so fest auf die Erde prallt, sag ich jetzt mal. Erst dann werden wir dann das Zelt aufstellen. So, da ist da. Ja, wir machen jetzt mal ein Foto. Ciao. Also wir sind jetzt fertig und wir gehen jetzt unseren Platz suchen. Okay, wir wissen schon, was für ein Platz ist und dass ihr es auch wisst. Also es ist jetzt der 18:52. Man sieht es ganz bisschen. Wir gehen jetzt nachher und dann, ja, bis nachher. Wir sind jetzt hier oben angekommen. Oh, hell. Und Lola ist ein bisschen ausgerissen, die ist irgendwo gesehen. Jetzt haben wir jetzt ein bisschen warten auf sie, dass sie auch ein bisschen kommt. Und ja, es ist wieder da unten, trinkt ein bisschen Wasser, ist voll kaputt, dass sie umeinander gerannt ist. Jetzt werden wir raufgehen und dann uns bereit machen, werden Zelt aufstellen und alles drum und dran. Also wir sind jetzt oben angekommen, das sieht man auch. Und ja, wir werden jetzt, oder sie werden das Zelt aufstellen. Und Lola, die fühlt sich recht wohl da. Und ja, wir werden das jetzt ein bisschen machen und dann sehen wir uns dann später. 2000 Jahre später. Wie man sieht, essen wir jetzt da. Die Sonne geht gerade unter. Und das Zelt sind, wie gesagt, schon aufgebaut. Wir haben ein oranges, ein rotes und ein grünes. Und dann, ja, wir essen jetzt, vielleicht filmen wir noch etwas und ja, bye. Also wir spielen jetzt ein Uno und es kann sein, dass es auch verregnet wird. Das heißt, wir werden schön im Wasser sein, aber ja. Ich hoffe, es wird nicht regnen. Und das machen wir, wie gesagt, ein Uno. Also wir sind ein bisschen da. Das hier sehen wir unsere Zelte. Und zwar hören wir da ein bisschen Musik, machen an etwas anderes. Wir sehen auch im Hintergrund, wie alle Lichter sind. Zum Beispiel dort hinten ist Italien. Es ist richtig schön da. Ja. Und vielleicht mache ich noch etwas, vielleicht filme ich noch etwas. Also ich bin jetzt im Zelt drin, das merkt man auch, weil ich wieder so ein Ding bin. Und ich muss mir jetzt mit dem Handy-Ding anleuchten. Und zwar gehe ich jetzt auch ins Bett. Es ist jetzt 22:24. Und jetzt packe ich mein Ding aus. Und dann gehe ich schlafen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, dann gebt Daumen nach oben und abonniere meinen Kanal. Und dann sehen wir uns beim nächsten Vlog oder Video. Okay, ciao!